Washington. So, und jetzt kommen wir zum Thema Kuba. Deshalb sind Sie heute alle hier. Und da muss man tatsächlich feststellen, jeden Tag aufs Neue verkündet der US-Präsident Donald Trump, Kuba werde zusammenbrechen und sich dem Diktat der USA beugen. Und er behauptet, man verhandele, so heißt es, und Kuba, ich zitiere, Kuba befinde sich in den letzten Augenblicken seines Bestehens. Es wird ein neues Leben beginnen, Zitat Ende, so der US-Präsident Donald Trump, der selbsterklärte Friedenspräsident. Das sind seine jüngsten Äußerungen zu diesem Thema. Und man muss sich natürlich fragen, was geschieht eigentlich vor Ort tatsächlich? Fest steht Folgendes: Die USA blockieren Kuba nicht mehr nur. Es ist nicht nur ein Embargo, nicht nur eine Blockade, eine rabiate Sanktionspolitik, sondern sie belagern das Land regelrecht. Es ist ein Belagerungszustand und durch ihre Strategie, kein Öl mehr nach Kuba durchzulassen. Also die FAZ hatte, glaube ich, letztens getitelt, USA hätte die Öllieferungen eingestellt. Man muss natürlich wissen, das stimmt so nicht. Die USA hat noch nie Kuba mit Öl beliefert, sondern sie belagern das Land auch mit militärischen Mitteln und verhindern, dass andere Länder Öllieferungen, andere souveräne Länder, ihre Öllieferungen an Kuba bringen. Und diese Strategie, mit dieser Strategie wird die gesamte Wirtschaft auf der Insel in Kuba stranguliert. Und die USA verfolgen gegenüber der Bevölkerung damit letztendlich eine Strategie der Aushungerung. Ja? Wir werden später mit Hilfe der Botschafterin erfahren, wie ganz konkret die Wirklichkeit da aussieht und was das bedeutet mit der Aushungerung. Aber jedenfalls ist es eine Strategie, die insbesondere auf das Leben und den Tod der Schwächsten zielt auf der Insel. Denn sie nimmt sowohl das Gesundheitssystem als auch die Nahrungsmittelversorgung auf der Insel ins Visier. Und die USA verfolgen damit, wie in Gaza, wie im Iran, das sagen sie ganz offen, eine Strategie des Völkermordes, muss man sagen. Es ist nichts anderes. Der Völkermord ist Teil der US-amerikanischen Kriegsführung, nicht nur der israelischen, und die auf blitzartige nämlich Erfolge zielt. Am Ende soll nämlich die Kolonisierung Kubas stehen, am Ende soll ein System entstehen, wie vor der Revolution, ein System, in dem allein US-hörige Oligarchen das Schicksal der Insel bestimmen und dabei helfen, Kuba weiter für die USA auszubeuten. Und das ist wirklich nicht irgendeine Theorie. Schauen Sie sich die Aussagen der US-Administration an. Sie sagen das ganz offen. Es geht ihnen ums Öl. Sie haben jetzt auch wieder gesagt, es geht ihnen um die Ausbeute des Öls, der Rohstoffe Irans. Es geht mitnichten um Demokratie und Menschenrechte oder um irgendwie Rechts. Es geht um die Ausbeutung, um die Kolonisierung dieser Länder. Und die Bevölkerung Kubas setzt sich gegen diese zynische und perfide Strategie zur Wehr. Aber es ist wirklich ein biblischer Kampf, den die Kubaner hier führen. Ein Kampf David gegen Goliath. Und es ist auch ein Kampf, in dem der Aufbau eigener Kapazitäten zur Energieerzeugung zu einem Wettlauf gegen die Zeit geworden ist, bedauerlicherweise. Und die große Frage bleibt eben, wie kann der Tourismus, war ja jetzt ITB die Messe, wieder nach Kuba zurückkehren, wenn es eben kein Flugbenzin mehr gibt? Wie kann den USA diese Waffe wieder entnommen werden? Und wir müssen uns auch der neuen Qualität des US-Imperialismus stellen. Und es ist ja eben beileibe nicht nur Trump selber, der Präsident, der hier den Verrückten spielt. Es ist wirklich eine ganze Elite in den USA, die mit Völkermördern weltweit ihre Profite zu realisieren gedenken. Und was wir hier sehen, ist nichts anderes als eine Geisteshaltung, wie wir sie eigentlich in den Epstein-Akten finden. Eine Geisteshaltung, die nur mit dem antiken Cäsarenwahn zu vergleichen ist, allerdings eben auch zweckrational angewandt auf die Stabilisierung der niedergehenden US-Hegemonie. Und um dem zu begegnen, brauchen wir eine revolutionäre und zugleich konservative Geisteshaltung. Es geht nämlich um die Verteidigung des Lebens und deshalb sage ich, es lebe das Leben, auch auf Kuba. Und deshalb müssen wir alles dafür tun, dass die USA mit dieser Mordstrategie nicht durchkommen. Der Kampf Kubas
ist auch unser Kampf im Sinne von Che Guevara. Wenn ein Land fällt, fallen wir selbst. Und deshalb ist es ganz, ganz wichtig, heute hier Solidarität zu zeigen, zu erfahren, wie können wir auch konkret Solidarität üben, wie können wir helfen. Es gibt am 21. März eine Flottille zu Land, zu Wasser und zu Luft nach Kuba. Aber Frau Botschafterin kann uns bestimmt noch sagen, wie wir sonst noch helfen können, wenn es um die Unterstützung und die Solidarität mit Kuba geht. In diesem Sinne, herzlich willkommen nochmal zum Matinee. Und ich würde gerne das Wort jetzt als erstes an die Botschafterin geben, die uns einen Einblick geben kann, wie die Wirklichkeit im Moment auf Kuba ist, auf der Insel, und welche Perspektive es da auch vor allen Dingen gibt, was man da erwarten kann. Trump hat ja auch gesagt, es finden, wie gesagt, Gespräche statt. Vielleicht kann die Botschafterin uns auch mitteilen, in welche Richtung das stattfindet. Vielen Dank. Bueno, vielen Dank für alle Leute, die sind da hier. Mein Deutsch ist nicht so gut. Diana hilft mir von der Übersetzung. ¿Ya? Aber me sumo a las felicitaciones por el Día de la Mujer a todas las mujeres que están aquí. Erstmal schließe ich mich an den Glückwunsch an alle Frauen, die hier heute anwesend sind. Sin nosotras no se puede. Ohne uns Frauen geht es auch nicht. Pero también a todos los caballeros que están aquí, que también reconocen seguramente ese papel de la mujer. Aber auch bitte an alle Männer, die heute hier anwesend sind, die sicherlich diese Rolle der Frau auch anerkennen. Gracias a Sevin por organizar este encuentro. Realmente con Sevi hemos trabajado desde hace algún tiempo, la conocemos bien, una mujer muy fuerte, con ideas muy sólidas, y eso tiene mucho valor hoy en la actualidad. Und vielen Dank an Sem. Wir haben auch eigentlich seit langer Zeit mit ihr sehr gut zusammengearbeitet. Es ist ja eine sehr starke Frau mit sehr soliden Ideen. Danke, Sebin. Bueno, la pregunta fundamental es cómo está Cuba hoy, y yo me voy a concentrar un poco para darle la visión desde el pueblo cubano, cómo estamos enfrentando la situación, por qué es una situación diferente a otros momentos, cuáles son los retos fundamentales y qué estamos haciendo para continuar avanzando. Und heute geht es aber, wie geht es Kuba heute? Und ich werde es aus der Perspektive von der kubanischen Bevölkerung es auch weitergehen, wie sie sich dieser Situation entgegenstellen und warum es so schwierig ist momentan, warum es anders ist als früher bei dieser Lage jetzt und welche die wichtigsten Herausforderungen dann Kuba sind. Es muy importante esto que estamos haciendo nosotros hoy aquí y que ustedes hayan sido tan amables en dedicar horas de un domingo, un día de descanso, para escuchar sobre Cuba. Eso es muy importante. Und es ist natürlich sehr wichtig auch das, was wir heute machen, dass Sie sich die Zeit genommen haben an einem Sonntag, an einer Zeit der Ausruhe zu Hause, um über Kuba zu wissen und hier dabei zu sein. ¿Por qué le damos mucho valor a encuentros como estos? Porque realmente cuando leemos la prensa, las redes sociales, todos los medios, estamos enfrente a una campaña feroz, mediática, que trata de desmantelar la imagen de Cuba, la imagen de la Revolución Cubana, y presentar a Cuba como un Estado en colapso, como un Estado fallido. Y eso es el propósito fundamental que tiene hoy la administración de Trump para poder justificar una intervención o acciones contra Cuba. Und warum geben wir so einen großen Wert zu solchen Treffen wie dieser heute? Weil eigentlich, was wir in die Presse lesen, was wir in den sozialen Netzwerken lesen, in den ganzen Medien, läuft eigentlich eine sehr starke Kampagne gegen Kuba, gegen das Bild Kubas, um das Bild der kubanischen Revolution zu diskreditieren und unsere Stadt als einen Staat in Kollaps, als einen gescheiterten Staat darzustellen. Und das ist eigentlich der Vorwand, der die Trump-Regierung nimmt, um zu gerechtfertigen, dass sie dann
einen Einmarsch auf Kuba machen könnten. Y los alemanes, la sociedad alemana, conoce muy bien qué significa repetir muchas veces una mentira, presentarla como una verdad y manipular las opiniones públicas. Und die deutsche Gesellschaft weiß sehr genau, was es bedeutet, eine Lüge wiederholt zu erzählen und es so darzustellen, als ob es eine Wahrheit wäre und wie die Meinung der Öffentlichkeit manipuliert werden kann. Así se confunde a cubanos dentro de Cuba, a cubanos fuera de Cuba, se nos trata de enfrentar unos a otros y se trata también de manipular a la opinión pública, incluso a los amigos de Cuba, para que desmonten su apoyo a Cuba. Und natürlich dadurch werden auch die Meinungen von Kubanern innerhalb Kubas, außerhalb Kubas auch manipuliert. Sie versuchen ja, uns Kubaner gegenüberzustellen und auch die Meinung der Freunde Kubas auf der ganzen Welt zu manipulieren, sodass sie diese Unterstützung für Kuba auch aufgeben. Y entonces es muy importante que nosotros entendamos, que hablemos transparentemente y que discutamos lo que pasa en Cuba con toda apertura, con toda tranquilidad, para poder entender por qué es importante apoyar a Cuba. Und deswegen müssen wir, ja, Vertreter Kubas, auch mit sehr viel Transparenz und sehr viel Offenheit darüber sprechen, was es eigentlich auf Kuba passiert, damit es auch verstanden wird, warum es wichtig ist, heute Kuba zu helfen. Cuba ha tenido un bloqueo de más de 60 años por parte de Estados Unidos. Kuba leidet unter einer Blockade seit mehr als 60 Jahren seitens der USA, que en su preámbulo, desde el año 60, cuando se aprobó, decía que el objetivo fundamental de ese bloqueo era causar hambre, desesperación, disminuir los ingresos de las personas para provocar un descontento que llevara al derrocamiento del gobierno. und wo steht in der Präambel dieses Gesetz der Blockade seit den 60er Jahren, als es angefangen hat, dass das Ziel letztendlich dieser Blockade war, Hunger, Verzweiflung und die Einnahme der Bevölkerung zu verringern, sodass zu einem Umsturz der Regierung käme. Y me parece muy deshonesto tratar de rendir a un pueblo buscando como presión causar hambre, causar desesperación. Eso es muy inhumano. Und ich finde es das sehr unehrlich und auch sehr unmenschlich, so den Versuch eines Landes auf die Knie zu zwingen, auf diesem Wege, in dem Hunger und Verzweiflung der Bevölkerung abgezählt wird. Entonces, a pesar de todo ese bloqueo y de todas las condiciones con las cuales nosotros hemos tenido que trabajar, el proyecto cubano ha tenido indicadores que son un lujo para países subdesarrollados, para países del tercer mundo. Aber trotz dieser Blockadepolitik all diesen Jahren und den Umständen, in denen Kuba sich entwickeln sollte, ist der kubanische Projekt erzielt so viele Indikatoren im Sinne der Gesellschaft, dass es ein Luxus wäre für die meisten Länder der Region Lateinamerikas oder unterentwickelten Länder. Y les explico esto para que sepan por qué se pretende sembrar la matriz de opinión de que es un Estado fallido. Und ich erkläre dies alles, damit ihr auch genau weiß, warum man diese Idee von einem gescheiterten Staat auch verbreiten will. Cuba alcanzó una mortalidad infantil de 4,5 por cada 100.000 nacidos vivos. Kuba hatte erreicht eine Kindersterblichkeitsrate von 4,5. Cuba logró, apenas comenzaba la revolución en el año 62, declarar al territorio libre de analfabetismo. Kuba hat es auch erreicht, nur im Laufe eines Jahres, anfangs der Revolution, das ganze Land frei vor Analphabetismus zu erklären. Cuba logró que su población tuviera, educando a la gente, que su población tuviera como mínimo un 12 grado de escolaridad. Und das Land hat auch erreicht, dass die ganze Bevölkerung mindestens bis zur 12. Jahre Abschluss machte. Cuando triunfó la revolución, Cuba se quedó con apenas 300 médicos porque la mayoría se fueron. Bei der Zeit der Sieg der Revolution blieben auf Kuba knapp 300 Ärzte, weil die anderen einfach das Land verlassen hatten. Cuba formó a miles de médicos, no solo para dar atención médica en Cuba, sino también para dar atención médica a muchos otros países que lo necesitaran.
Und nachher hat Kuba tausende Ärzte ausgebildet, nicht nur um Dienstleistungen im Land zu leisten, sondern auch in anderen Ländern, die es auch brauchen könnten. Cuba tiene una escuela de medicina consolidada, Und die medizinische Schule Kubas ist sehr stark konsolidiert. reconocida no solo en Cuba, en América Latina, sino a nivel internacional, por su estándar, por su calidad y por su profesionalidad. Und sehr hoch anerkannt, nicht nur in der Region Lateinamerika, sondern auch international wegen dem Professionalismus und dem hohen Standard der guten Ausbildung unserer Ärzte. Cuba tiene un sistema, todavía hoy, a pesar de las dificultades, tiene un sistema de salud con cobertura para el 100% de su población de manera gratuita. Und immer noch heute, unter diesen schwierigen Umständen, ist das Gesundheitssystem Kuba noch zu einem universellen Zugang für die ganze Bevölkerung auch kostenlos. Tiene un programa de vacunación infantil con más de 14 vacunas para los niños, de ellas 13 eran producidas por Cuba. Und das Programm zur Impfung der Kinder enthält 14 Impfungen für alle Kinder und davon wurden 13 in Kuba auch produziert. Cuba tiene una escuela de ballet reconocida internacionalmente, tiene una cultura sólida. Die Ballettschule zum Beispiel im Sinne der Kultur Kubas ist auch international sehr hoch anerkannt und insgesamt ist die kubanische Kultur auch sehr stark Cuba konsolidiert. tiene deportistas. Cuba era el primer país de América Latina y entre los primeros del mundo por sus resultados en los Juegos Olímpicos. Kuba war auch lange so im Sinne Sport am ersten Stelle unter den lateinamerikanischen Ländern durch seine Ergebnisse in den Olympischen Spielen zum El Beispiel. deporte es derecho del pueblo en Cuba. Todo el mundo tiene acceso. Und es hat auch universellen Zugang für die ganze Bevölkerung. Sport ist auch ein Menschenrecht, ein Recht der gesamten Bevölkerung auf Kuba. El sistema, aún en los años 90, cuando estaba el periodo especial después del colapso de la Unión Soviética, que Cuba tuvo una situación muy complicada, que se le llamó el periodo especial, comenzó el desarrollo de su industria biotecnológica. In den 90er Jahren, inmitten der Sonderperiode nach dem Sturz der Sowjetunion, wurde auch so genannt, weil Kuba auch in einer sehr schwierigen wirtschaftlichen Lage gelangt, wurde auch die biotechnologische Industrie entwickelt. Ello permitió que en los años duros de la COVID, Cuba pudiera hacer 5 candidatos vacunales, 3 de ellos vacunas, y poder inmunizar a toda su población, el 98% de su población. Aber dies genau ermöglichte, dass dann während der Covid-19-Pandemie auf Kuba 5 Impfungskandidaten entwickelt werden könnten und darunter 2 Impfungen, womit die 98% der Bevölkerung auch geimpft wurde. Fue un ejemplo de cómo un sistema de salud articulado entre todas sus instituciones pudieron enfrentar la terrible pandemia. Das war ein Beispiel, also die Art und Weise, wie Kuba diese Pandemie auch sich entgegengestellt hat, zeigte, wie ein gut koordiniertes Gesundheitssystem mit all seinen Strukturen es schaffen könnte. Se articuló la ciencia, la educación, los médicos, la población, las organizaciones civiles y se organizó la sociedad de manera tal que nosotros pudiéramos hacer frente con nuestros propios recursos a la terrible pandemia. Und es wurde, also die ganzen Strukturen des Landes hatten sich artikuliert, also die Wissenschaft, das Bildungssystem, das Gesundheitssystem, die ganze Bevölkerung, haben sie sich so koordiniert und artikuliert, dass wir uns dieser Pandemie entgegenstellen könnten, auch erfolgreich, mit unseren eigenen Ressourcen. Tuvimos alrededor de 8.000 muertos que nos dolieron mucho, pero si comparamos eso con lo que pasó en el resto del mundo, especialmente en América Latina, son resultados muy relevantes. Es kam natürlich so um die 18.000 Tote, was sehr schmerzhaft für Kuba war, aber wenn man es zu der restlichen Welt vergleicht und auch vor allem mit der Region Lateinamerika, können wir sagen, dass es sehr bemerkenswerte Ergebnisse waren. Y aún en esas circunstancias, Estados Unidos, con otro gobierno que era demócrata, el gobierno de Biden, nos negó vendernos el oxígeno. Und noch unter diesen Umständen von Pandemie hat sich der damaligen Regierung, es war eine andere Regierung, demokratische Regierung, hat sich verweigert, den Sauerstoff an Kuba zu verkaufen. Fue el único país al que el gobierno de Biden no le permitió tener acceso a el oxígeno y otros medicamentos en Estados Unidos. Also Kuba war das einzige Land, an dem die Biden-Regierung sich verweigert hat, Sauerstoff zu verkaufen. Para ilustrarles de que este tema no es solo con Trump.
Es ist nur, um zu zeigen, dass diese Sache gegenüber Kuba geht nicht nur um Trump. Y pudiéramos hablar de muchas otras cosas que Cuba ha logrado. Und wir könnten noch weitere Errungenschaften Kubas hier darstellen. Todo eso ha sido bloqueada, con dificultades, sin tener acceso a financiamientos internacionales, sin tener una vida económica normal, porque siempre hemos tenido la presión desde fuera. Und dies alles unter einer sehr starken Blockade, unter diesen Schwierigkeiten, wo Kuba keinen Zugang zu internationalen Finanzenstrukturen hatte, unter sehr schwierigen wirtschaftlichen Umständen. Y ese es el Estado que quieren presentar como un Estado fallido. Aber trotzdem wollen sie dieser Staat als ein gescheiterter Staat darstellen. Porque lo que en realidad pasa es que ese ejemplo es el que hay que quitar del medio. Denn was eigentlich passiert, ist, dass sie diesen Vorbild einfach wegschaffen wollen von der ganzen Welt. Y por eso es que han tomado un conjunto de medidas que ya va más allá de un bloqueo, sino son medidas, una guerra económica para asfixiar y estrangular a la economía cubana. Und deswegen haben sie noch weitere Maßnahmen ergriffen. Das sind Maßnahmen eigentlich eines wirtschaftlichen Kriegs, um dieses Land zu ersticken. La intención directa es cortar todo lo que genere ingresos en divisas para la economía cubana. Und das eigentliche Ziel ist, alle Einnahmequellen, Deviseneinnahmequellen für Kuba wegzuschaffen. Y no es que lo digamos nosotros, el propio Trump dijo, con Cuba no nos queda nada por hacer, solo entrar y arrasar. Und das sagen nicht wir Kubaner, sondern Trump selber hat gesagt, es bleibt bei uns keine weiteren Maßnahmen gegen Kuba auszuüben, es sei denn, da einzumarschieren und das ganze Land wegzufegen. Entonces, es un tema bien complejo. La economía cubana hoy lo único que le falta son las bombas, porque tiene precariedad, hay un retroceso en nuestros indicadores de salud. Hoy la afectación de este estrangulamiento económico afecta a todos los sectores de la sociedad. Und es ist eine sehr komplizierte Lage. Es fällt nur auf Kuba, dass es Bomben fällen, eigentlich, denn wir stehen unsere Wirtschaft steht in einem sehr prekären Zustand. Alle gesundheitlichen Indikatoren einen Rückgang Eliten. Und es sind sehr, sehr, sehr schwierige Zustände. Se cortó, es decir, se ha tratado y se ha obligado a muchos gobiernos a renunciar a los acuerdos que teníamos de colaboración médica, que eso era una fuente de ingreso porque cada país exporta lo que tiene. Cuba tiene servicios y por tanto exporta servicios. Y lo que se hacía era convenios apegados a ley de cooperación con otros países donde Cuba exportaba el servicio y esos países, por supuesto, pagaban o hacían operaciones comerciales como se hace en cualquier parte del mundo. Und noch dazu hat die US-Regierung auch anderen Regierungen anderer Länder dazu gezwungen, dass die medizinische Zusammenarbeit mit Kuba auch gebrochen wurde, denn jedes Land, es war natürlich auch eine Einnahmequelle für Kuba, denn jedes Land exportiert, was er hat an Ressourcen und Kuba hat sehr gute menschliche Ressourcen und wir haben ja diese Dienstleistungen auch exportiert im Rahmen von Abkommen, die wir aus Souverän mit anderen Ländern abgeschlossen haben und dafür haben diese Länder entweder bezahlt oder irgendwelche Handel mit Kuba getrieben, wie alle anderen Länder auch machen. Por eso el bloqueo energético, el bloqueo de combustible, para que no haya turismo. El turismo es otra fuente de ingreso de divisa al país. Si no hay turismo, por supuesto, tampoco tenemos esa fuente de ingreso. Und deswegen natürlich diese Energieblockade, diese Ölblockade, das auch sehr hoch den Tourismus beeinträchtigt. Das ist eine sehr wichtige Einnahmequelle für Kuba und wenn kein Öl da ist, zum Beispiel die Flugzeuge, kommen dann keine Touristen ins Land. Entonces ahí tenemos dos fuentes importantes que hoy están, Cuba no puede contar con esos ingresos, no los tenemos. Es sind also zwei sehr wichtige Einnahmequellen, die heute für Kuba nicht mehr existieren oder sehr knapp. Por eso el combustible, por supuesto, que interfiere en todo el proceso industrial, en toda la vida económica de un país. Und Öl ist nötig natürlich für das ganze gesellschaftliche Leben und wirtschaftliche Leben eines Landes. Incide en la agricultura, para los sistemas de regadío, para la transportación, es decir, para el trabajo en la tierra, incide en todo eso. Es beeinträchtigt natürlich die Landwirtschaft, denn es wird gebraucht nicht nur für die Bewässerungssysteme, sondern auch für die Beförderung der Produktionen oder für die Beförderung von Düngermitteln und anderen Mitteln, die dazu gebraucht werden. Incide en la producción biotecnológica, es decir, nuestros centros de biotecnología no pueden funcionar si no tienen energía eléctrica.
Es hat auch große Auswirkungen auf das ganze biotechnologische Industrie, denn die wird auch gebraucht, um Energie zu erzeugen, damit die wissenschaftlichen Prozedere auch erfüllt werden können. Influye en nuestra producción de tabaco. Si no hay corriente, tampoco puede haber producción de tabaco, ni puede haber producción de ron, ni puede haber nada de nuestros principales productos exportadores. Also es hat große Auswirkungen natürlich auf allen anderen wichtigen Produktionen Kubas wie Zigarrenproduktion oder Rumproduktion, denn man braucht ja natürlich Strom, um all diese industriellen Prozesse zu entwickeln. Y también ello incide en afectaciones directas a nuestra población. La red de hospitales han tenido afectaciones serias en su normal funcionamiento, por supuesto, en las terapias intensivas, en la atención a los niños recién nacidos. Es decir, ha habido afectaciones también en esas áreas. Und natürlich beeinträchtigt aber in hohem Maßen die Bevölkerung. Zum Beispiel die Krankenhäuser-Netzwerke haben sehr große Probleme erlitten bei den Intensivstationen, bei den Stationen für die Neugeborenen. Es ist sehr schwierig, unter diesen Umständen dort zu arbeiten. Hay problemas con el abasto de agua. ¿Por qué? Porque, por supuesto, que también se necesita la energía eléctrica para bombear. Los sistemas de bombeo de agua para la población también necesitan energía. No hay. Auch die Wasserversorgung der Bevölkerung hat darunter erlitten, denn die Pumpsysteme arbeiten ja natürlich mit Strom. Wenn es keinen Strom gibt, dann kommt das Wasser nicht an den Häusern. Entonces, todos esos esfuerzos que ha hecho el proceso revolucionario y que ha hecho la Revolución Cubana, con sus defectos y sus virtudes, porque también hemos tenido errores, pero en medio de todo hemos tratado de propiciar una vida decorosa al pueblo cubano. Hoy todo eso está en cuestión, es decir, está deprimido, está con problemas. Und natürlich unter diesen Umständen muss die Regierung auch die Maßnahmen ergreifen, um die Bevölkerung weiter einen würdigen Leben zu sichern. Das ist das Einzige, was wir von Anfang an versucht haben. Es ist ein perfektibles Prozess, natürlich, es ist nicht frei von Fehlern, aber trotzdem, das ist das Wichtigste Ziel der kubanischen Regierung, war immer ein würdiges Leben der ganzen Bevölkerung zu sichern. Entonces, es muy fácil, en condiciones que usted está desesperado, que eso que hablamos al principio de causar desesperación, por supuesto que en condiciones de una situación tan precaria, la gente aspire a tener una vida mejor, eso es legítimo. Und natürlich unter diesen Umständen ist es legitim, dass die Leute, wenn sie ja natürlich jetzt verzweifelt sind, was eigentlich das Ziel von Anfang an war, und in dieser prekären Lage ist es natürlich legitim, dass viele Leute versuchen, ein besseres Leben zu haben. Por eso, pero es muy desleal, es muy desigual la batalla, como decía Sevin, es el David contra Goliat. Aber es ist ein sehr ungleicher Kampf. Es ist, wie Sevin gesagt hat, es ist ein Kampf von David gegen Goliath. El gobierno cubano ha implementado una serie de medidas que han ido tratando de adaptar el funcionamiento del país y las ideas con las que empezó el proceso se han tenido que ir adaptando a las condiciones actuales, pero es muy difícil. Und natürlich unter diesen Umständen hat die Regierung Maßnahmen ergriffen, um das ganze System anzupassen, das Leben des Landes je nach den Umständen anzupassen und möglicherweise die eigentlichen früheren Ideen auch diesen neuen Umständen anzupassen, aber es ist sehr schwierig. Hoy, por ejemplo, el sector privado tiene una parte importante, un peso importante en nuestra economía, está en manos del sector privado. Heute zum Beispiel den privaten Sektor spielt eine sehr wichtige Rolle in der Innenwirtschaft. Estamos es decir, existen hoy más de 12.000 MIPYMES a lo largo de todo el país. Heute gibt es auf Kuba die 11.000, 12.000 kleinen und mittleren Unternehmen, que realmente buscar es decir, una alternativa al sector estatal. die auch eine Alternative darstellen zum staatlichen Sektor. Tiene más de cerca de 2 millones de personas ya están asociados trabajando en el sector privado. Und es sind schon die 2 Millionen Menschen, die auch für diesen kleinen und mittleren Unternehmen arbeiten, also im privaten Sektor. Se acaba de aprobar la posibilidad de que haya un trabajo conjunto entre el sector privado y la empresa estatal, es decir, aliaciones o fusiones o trabajo coordinado entre empresa privada y empresa estatal. Es ist auch ein Gesetz schon verkündet worden, dass es ermöglicht, dass es Joint Venture oder sowieso Zusammenarbeit zwischen Eso acaba de ocurrir hace unos días. privaten Unternehmen und Unternehmen des staatlichen Sektors. Es war vor wenigen Tagen.
Hemos abierto la economía, todos los sectores de nuestra economía están abiertos a la inversión extranjera, con 100% de capital extranjero. Das ganze Wirtschaft Kubas, also alle Sektoren der Wirtschaft Kubas Salvo- sind heute offen zur internationalen Investitionen, sogar mit 100% internationalem Kapital, ausländischem Kapital. Menos la educación, la defensa y la salud no están dentro de esos sectores abiertos a la inversión extranjera. Mit der Ausnahme vom Bildungssektor, Gesundheitssektor und Verteidigung. Pero todo lo demás está abierto al sector, es decir, al sector, a la inversión extranjera. Aber Con- der West ist offen zu ausländischen Investitionen. que está planteado desde el cambio de la Constitución en el 2019, donde la inversión extranjera pasó a formar parte de un renglón esencial o importante, fundamental en el desarrollo económico. Und das ist auch verankert in der neuen Verfassung, das 2019 auch abgestimmt wurde, wo die ausländische Investition auch einen sehr wichtigen Teil der kubanischen Wirtschaft dargestellt wurde. Cuba produce alrededor de 1/3 del combustible que requiere su industria, es decir, que utiliza en su industria. Kuba O produziert consumo selber nacional. etwa 1/3 von dem Öl, das für den Bedarf des Landes. Y en estos momentos hay una acelerada inversión en todo lo que es la instalación de paneles solares, de fuentes alternativas para generar energía. Und es entwickelt sich jetzt eine sehr rasche Investition zur Installierung und Instandsetzung von Strukturen zur Erzeugung von Energie anhand von erneuerbaren Energien, hauptsächlich Solar. Eso ha sido posible gracias también al apoyo de China. Se han dado créditos para poder impulsar ese proceso. Dies ist auch möglich gewesen, auch von einer sehr starken Unterstützung seitens Chinas, das auch Kredite für die Entwicklung dieser Strukturen eröffnet hat für Kuba. Hoy se producen cerca de 900 megawatts ya con energía renovable. Heute werden auf Kuba um die 900 Megawatt schon anhand von erneuerbaren Energien produziert. El 10% de la producción ya de la generación eléctrica está produciéndose con energías renovables. Das heißt, es ist um 1% von der ganzen Energieerzeugung Kubas. Estamos priorizando los centros de producción fundamentales para la economía y también los centros de salud, incluidos todos los policlínicos en los diferentes municipios. Hay un programa intensivo y extensivo para lograr que en el menor tiempo posible podamos tener esa fuente de energía. Und für die Installierung dann dieser Strukturen werden prioritär natürlich die wichtigsten wirtschaftlichen Sektoren Kubas, aber vor allem das Gesundheitswesen, vor allem die Polikliniken in den verschiedenen Bezirken. Und man versucht sehr intensiv, also es ist im Laufe ein sehr intensives Programm, sodass wir so schnell wie möglich schaffen können, dass die Polikliniken zum Beispiel mit erneuerbaren Energieerzeugung auch bedeckt werden können. Esto lo hemos tenido gracias a esa colaboración que hemos tenido de China, pero también a muchas fuerzas de los amigos en todo el mundo, de la Red Internacional de Ayuda y de Amigos Solidarios en Cuba, incluidos los amigos alemanes que han estado presentes también en todo ese proceso transformador de la matriz energética. Und dies ist möglich, nicht nur, wie gesagt, wegen der Unterstützung der Zusammenarbeit mit China, sondern auch wegen der Bemühungen von vielen Freunden Kubas, die Teil der internationalen Solidaritätsnetzwerke mit Kuba sind und darunter auch Deutschland. Und da sind wir natürlich sehr dankbar, denn die haben auch einen sehr wichtigen Beitrag dazu geleistet. De esta manera estamos buscando opciones para poder revertir la tremenda situación que tenemos de la crisis energética, que es fundamental. Und so suchen wir Alternativen, um aus dieser Energiekrise dann rauszukommen. Esto también se está produciendo en el sector del turismo para las instalaciones hoteleras, especialmente en Los Cayos. También hay un proceso inversionista importante para transformar la matriz energética en esos lugares. Auch im Tourismussektor wird heute sehr rasch die Installierung solcher Strukturen entwickeln, hauptsächlich in den kleinen Inseln, sodass es ist ein Investitionsprozess im Gange, sodass in diesen Tourismusanlagen auch diese durch erneuerbaren Energien Energie erzeugt wird. Nosotros somos conscientes de que esto será un momento, será un proceso que tendremos que pasar.
Wir sind uns bewusst, dass es ist eine Zeit, also eine Epoche, ein Moment, das wir überstehen müssen. No estamos de manos cruzadas, el gobierno cubano no está de manos cruzadas, estamos buscando opciones, buscando alternativas. Tenemos también el respaldo de muchos amigos y también de gobiernos en el área. Especial mención, por ejemplo, para el gobierno de México, que ha tenido una posición muy digna, ha apoyado, el pueblo de México también ha apoyado abrumadoramente a Cuba con ayuda material, política, y eso ha sido también el reflejo del gobierno mexicano. Also das heißt, dass unsere Regierung sitzt nicht einfach und sieht, wie die Lage sich verschlechtert oder was auch immer daraus kommen wird, sondern wir suchen Alternative zu dieser sehr schwierigen Phase und wir zählen auch mit vielen Freunden auf der ganzen Welt, darunter auch in der Region Lateinamerikas, und nennenswert ist vor allem natürlich die Regierung Mexikos und auch die Bevölkerung Mexikos, dass sie eine sehr würdige Position gegenüber Kuba und gegen dieser ganzen Situation erhalten haben und sehr wichtige Unterstützung, nicht nur materiell, sondern auch politisch geleistet haben. En Europa, mientras los gobiernos se mantienen con posiciones muy tibias en relación a lo que está pasando, no solo con Cuba, sino a nivel internacional, pero los movimientos de solidaridad en toda Europa y en Alemania ha sido también fuerte, ha dicho presente y ha estado junto a nosotros en todo este proceso. Y por eso también agradezco mucho todo ese apoyo moral y también material que hemos recibido aquí en Alemania. In Europa wären die Regierungen eigentlich sehr vorsichtig und sehr mittelmäßig mit der Lage umgehen. Auch in Angesicht der internationalen Lage im Allgemeinen hat sich die Solidaritätsbewegung in ganz Europa sehr stark an der Seite Kubas gestellt, vor allem Deutschland. Und dafür sind wir sehr, sehr, sehr dankbar, nicht nur für die moralische Unterstützung, sondern auch für die materielle Unterstützung, dass sie uns geleistet haben. Quiero también dejarle claro, nosotros somos un país de paz. Cuba aboga por mantener la paz, la solidaridad, la cooperación, la coexistencia, el respeto al derecho internacional. Esas son las cosas por las que Cuba, son las banderas que Cuba enarbola. Und ich will ja auch klarstellen, dass Kuba ein friedliches Land ist, dass wir unterstützen und verteidigen den Frieden nicht nur auf Kuba, sondern auch international, dass wir für Solidarität stehen, für die Zusammenarbeit zwischen den Völkern und den Ländern und für den Respekt des Völkerrechts. Pero ustedes también, como personas informadas, saben que hoy el derecho internacional está prácticamente hecho trizas, que todo esto que ocurre con Cuba prácticamente, aunque la Asamblea de Naciones Unidas se pronuncie, etcétera, y haya manifestaciones de las organizaciones internacionales, no hay realmente un derecho internacional fuerte, no hay la presión de las instituciones internacionales, eso prácticamente está hoy desterrado. Aber ihr als sehr gut informierte Menschen auch wissen, dass das Völkerrecht eigentlich international heute zerstört ist, dass nicht nur gegenüber Kuba, sondern auch, wenn die Generalversammlung auch sich darüber äußert, wenn viele internationale Organisationen sich darüber äußern, es wird kein Druck eigentlich ausgesetzt auf dem, was geschieht, und ihre Stimme wird einfach verstummt. Pero nosotros confiamos en que el multilateralismo, el resolver los asuntos, los conflictos de los países, resolverlo por la vía diplomática, por la vía del diálogo, es la única solución. La guerra nunca será la solución para resolver los problemas ni los conflictos en el mundo. Aber wir sind davon überzeugt, dass Multilateralismus, dass den diplomatischen Weg, dass den Dialog die wirkliche Lösung für die Konflikte auf der ganzen Welt sind und dass Krieg auf keinen Fall die Lösung ist für die Konflikte. De esa manera, Cuba mantiene su posición abierta al diálogo. Cuba ha planteado a Estados Unidos su disposición de hablar sobre cualquier tema. Puede haber una agenda bilateral extensa e intensa con Estados Unidos, que de hecho hay muchos temas identificados que son de interés común en la región. Kuba ist deswegen dann offen zu dem Dialog. Wir haben immer gegenüber den USA unsere Bereitschaft auch dargestellt, zu einem Dialog zu allen Themen zu sprechen. Wir haben eine sehr breite bilaterale Agenda, wo wir uns austauschen könnten.
Und es gibt sogar viele Themen in der Region, die vom Interesse für beide Seiten sind, worüber wir uns austauschen können. Se ha demostrado en el pasado que hemos podido llevar una agenda bilateral mutuamente beneficiosa. Es ist schon bewiesen worden in der Vergangenheit, dass wir zum Nutzen beider Seiten eine bilaterale Agenda auch führen könnten. Nosotros estamos en disposición de mantener ese diálogo siempre y cuando exista solamente el respeto entre los dos países, sentarnos en igualdad de condiciones como Estados soberanos, con respeto a nuestra independencia y a nuestra soberanía. Eso es lo único que Cuba plantea como posición para poder sentarse a una mesa con Estados Unidos. Also das heißt, wir sind bereit zu einem Dialog, nur unter natürlich der Voraussetzung des gegenseitigen Respekts, dass wir auf Augenhöhe am Tisch sitzen können als souveräne Staaten und dass unsere Unabhängigkeit und unsere Souveränität auch respektiert wird. Das sind die einzigen Voraussetzungen, die wir auch stellen für einen Dialog. Sabemos que hay una estrategia en la doctrina de defensa nacional de Estados Unidos, en la Estrategia Nacional de Defensa hay una idea de volver a la doctrina Monroe, de volver al tiempo de dividir a nuestra región. Ustedes conocen, ayer mismo hubo una minicumbre de 2 estados de la región que estuvieron con Trump. Hay una intención en volver al tiempo de las cañoneras, pero Cuba no aboga por ese camino. Cuba aboga por el camino de la paz, del diálogo y del respeto entre las naciones. Und Sie wissen ja natürlich Bescheid, dass in der Verteidigungsstrategie der USA steht ja dieses Prinzip, zurück zu dieser Monroe-Doktrin zu kommen, zu der Teilung der Länder in der Region. Und gestern gab ja diesen Mini-Gipfel zusammen mit 12 Staaten der Region Lateinamerikas, wo sie dann zurück zu diesen Strategie der Zeit der Bombenschiffen zurückkommen wollen. Aber Kuba verteidigt immer noch, wie gesagt, den Frieden und das ist die Lösung unserer Meinung für die Konflikte. Y en esa posición también nosotros actuamos con el gobierno de la República Federal de Alemania. Nosotros consideramos que el respeto es la primera condición. En ese sentido conversamos, dialogamos, mantenemos relaciones de respeto entre los dos países y así yo creo y es la convicción de nuestra diplomacia que así podemos avanzar, trabajando juntos en aquellas cosas que nos unen, en los retos comunes que tiene la humanidad, pero no sobre la base de presiones ni condicionamiento. Und dasselbe Prinzip folgen wir natürlich gegenüber der Regierung Deutschlands, also des gegenseitigen Respekts. Und in dieser Art und Weise erfolgt ja auch unsere bilaterale Beziehung zu Deutschland, in der wir uns gegenseitig respektieren. Und es ist ja die Überzeugung der kubanischen Diplomatie, dass den Weg der Zusammenarbeit, dass wir also Anziehungspunkte, die für gemeinsamen Nutzen sind, dass um uns die Herausforderungen der ganzen Menschheit entgegenzustellen, das ist, was die bilateralen Beziehungen, die Beziehungen zwischen den Ländern auch prägen sollte. Muchas gracias por la atención. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.